Um 1813, zur Zeit der Kriege zwischen Deutschen und Franzosen, wir nennen sie Befreiungskriege, hört sich die Romantik gar nicht romantisch an. Da werden die Autoren berühmt und gelesen, die den aufkommenden Nationalismus bedienen. So ein paar Stilblüten sollen sie hören. Zum Beispiel die erste Strophe des Vaterlandsliedes von Ernst Moritz Arndt. Der Gott, der Eisen wachsen ließ, der wollte keine Knechte. Drum gab er Säbel, Schwert und Spieß dem Mann in seine Rechte. Drum gab er ihm den kühnen Mut, den Zorn der freien Rede, dass er bestände bis aufs Blut, bis in den Tod die Fede. 100 Jahre später, 1914, trellerte so mancher deutsche Lanzer diesen Text von Ernst Moritz Arndt, der 1769 auf Rügen geboren wurde. Er studierte Geschichte und Theologie, war Politiker und Dichter und erhielt eine Professur in Bonn, wo er 1860 mit 91 Jahren auch starb. Reaktionär vom Scheitel bis zur Sohle verfasste er Bücher mit Titeln wie »Kurzer Katechismus für deutsche Soldaten« oder »Der Rhein, Deutschlands Strom, nicht Deutschlands Grenze«. Und er schrieb folgendes Gedicht, in welchem er sich Gedanken über Deutschlands Größe machte. »Was ist des deutschen Vaterland?« »Ist's Preußenland?« »Ist's Schwabenland?« »Ist's, wo am Rhein die Rebe blüht?« »Ist's, wo am Belt die Möwe zieht?« »Oh nein, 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 sein Vaterland muss größer sein.« Deshalb kommt noch hinzu, das Bayernland, das Pommernland, Westfalenland und, wo der Sand die Dünen weht und wo die Donau brausend geht, dann die Schweiz, Tirol und natürlich Österreich an Ehren und an Siegenreich. Und wenn Sie es genau wissen wollen, Deutschland ist überall da, wo die deutsche Zunge klingt. Und passen Sie auf, Gott im Himmel Lieder singt. »Oh ja, oh ja«, ruft Arndt aus, »Das soll es sein, das, wackerer Deutscher, nenne dein.« Und sein Gedicht endet mit der Strophe »Das ganze Deutschland soll es sein, oh Gott vom Himmel, sieh da rein und gib uns rechten deutschen Mut, dass wir es lieben, treu und gut, das soll es sein, das ganze Deutschland soll es sein.« Wobei es natürlich keinen Zweck hat, sich über derartiges im Nachhinein lustig zu machen. Viel sinnvoller ist es zu sehen, dass am Anfang des 19. Jahrhunderts, in der Zeit der Romantik, die Wurzeln liegen, die zum Österreicher Hitler und dem deutschen Ungeist der Himmlers und Goebbels geführt hat. Denn diese romantische Tendenz von uns Deutschen, dieser Verlust der Wirklichkeit, dieses Zurückgehen ins katholische Mittelalter, diese Gefühlsduselei, dieser Idealismus, woran die anderen Völker uns so gut erkennen können, macht doch noch lang keine Welt, wie Heine sagt. Im Gegenteil, die Welt wurde zerstört dadurch. So hat zum Beispiel Georg Herweg, immerhin ein Dichter der 48er, Revolution und Schöpfer der Zeilen, »Mann der Arbeit aufgewacht und erkenne deine Macht, alle Räder stehen still, wenn dein starker Arm es will.« Gewerkschafter kennen diesen Text. Nun, dieser Georg Herweg schrieb auch folgendes Reiterlied. »Die bange Nacht ist nun herum. Wir reiten still, wir reiten stumm und reiten ins Verderben. Wie weht so scharf der Morgenwind. Frau Wirtin, noch ein Glas geschwind, vorm Sterben, vorm Sterben. Du junges Gras, was stehst so grün, musst bald wie lauter Röslein blühen, mein Blut wird rot dich färben. Den ersten Schluck ans Schwert die Hand, den trink ich für das Vaterland. Zu sterben, zu sterben. Und schnell den zweiten hinterdrein, der soll nur für die Freiheit sein. Den dritten Jahr, den trink ich gleich, den trink ich für das Römischreich zum Sterben. Zum Sterben. Dem Liebchen, doch das Glas ist leer. Die Kugelsaust, es blitzt der Speer. Bringt meinem Kind die Scherben. Auf in den Feind wie Wetterschlag, oh Reiterlust am frühen Tag zu sterben. Zu sterben. Ein anderer nationalistisch-romantischer Autor, wir würden heute sagen Schowi, ist Theodor Körner, dessen Vater ein Freund Friedrich Schillers war und der als 22-jähriger Dummkopf in den Befreiungskriegen fiel. Er schrieb in jugendlicher Verwirrung, Frisch auf, mein Volk, die Flammenzeichen rauchen. Heil aus dem Norden bricht der Freiheit Licht. Du sollst den Stahl in Feindesherzen tauchen. Frisch auf, mein Volk, die Flammenzeichen rauchen. Die Saat ist reif. Ihr Schnitter zaudert nicht. Der Himmel hilft. Die Hölle muss uns weichen. Drauf, wackeres Volk, drauf, ruft die Freiheit. Drauf! Hoch schlägt dein Herz, hoch wachsen deine Eichen. Was kümmern dich die Hügel deiner Leichen? Hoch pflanze da die Freiheitsfahne auf. Doch stehst du dann, mein Volk, begrenzt vom Glücke in deiner Vorzeit heilgem Siegerglanz, vergiss die treuen Toten nicht und schmücke auch unsere Urne mit dem Eichenkranz. Ja, und so standen wir denn bis in die 70er Jahre am Volkstrauertag vor irgendeinem der zahlreichen Kriegerdenkmäler, deren Zahl sich in Deutschland umgekehrt proportional zu der Zahl der Heine-Denkmäler verhält, wie Tucholsky anmerkt, und sangen die unsterblichen Zeilen Ludwig Uhlans. Die Trommel schlug zum Streite, er ging an meiner Seite im gleichen Schritt und Tritt. Eine Kugel kam geflogen, gilt sie mir oder gilt's dir? Ihn hat es weggerissen, er liegt mir vor den Füßen, als wär's ein Stück von mir. Will mir die Hand noch reichen, derweil ich eben lad, kann dir die Hand nicht geben, bleib du im ewigen Leben, mein guter Kamerad. Worauf er dann, wenn wir die Geschichte weiterdenken, gleich versucht, den Kameraden von dem da drüben abzuknallen. Ja, ich hoffe, sie haben mir den kleinen nationalistischen Ausflug nicht übel genommen. Zurück also zu dem U-Land, der die Maikäfer und Gelbfeiklein besingt, wie Heine sagte, wie er das und die Maikäfer